Hallo und herzlich willkommen zu den digitalen Quick-Tipps. Mein Name ist Arno Burger und heute geht es darum, wie ihr in Datenlisten in Excel dafür sorgen könnt, dass zum Beispiel diese erste Zeile oder auch die erste Spalte fix am Bildschirm bleiben. Denn wenn ihr ganz normal eure Datenliste habt und ihr blättert nach unten, dann seht ihr, dann verschwindet die erste Zeile, oder wenn ihr nach rechts blättert, dann verschwindet unter Umständen auch die erste Spalte. Das Vorgehen ist ganz einfach. Ihr wählt unter Ansicht den Befehl Fenster fixieren, klickt dann auf oberste Zeile. Damit entsteht so ein kleiner dünner Strich hier zwischen der ersten und der zweiten Zeile. Und wenn ihr jetzt nach unten blättert, dann ist die erste Zeile fixiert. Und wenn ihr das für die erste Spalte wollt, statt für die erste Zeile, dann wählt ihr erste Spalte fixieren. Dann ist der Strich eben hier zwischen Spalte A und B. Und wenn ihr jetzt nach rechts blättert, dann bleibt die Spalte A da. Zurücksetzen könnt ihr die Fixierung über denselben Befehl Fenster fixieren, Fixierung aufheben. Wenn ihr jetzt zum Beispiel wollt, dass die erste Zeile und die erste Spalte fixiert wird oder auch mehrere Zeilen oder Spalten, dann geht ihr so vor, ihr aktiviert die Zelle oberhalb derer und links derer ihr fixieren wollt, wählt dann Fenster fixieren, Fenster fixieren. Und damit seht ihr, jetzt sind zwei von diesen Strichen hier drin, einmal für die Zeile und einmal für die Spalte. Und wenn ihr jetzt nach unten blättert, ist die erste Zeile noch fix, und wenn ihr nach rechts blättert, dann ist die Spalte A noch fix. Und das geht, wie gesagt, auch für mehrere Zeilen, wenn das mal sinnvoll sein sollte. Dann würden jetzt eben die ersten 4 Zeilen hier fixiert werden. Ich hoffe, das hilft euch, die Daten am Bildschirm so darzustellen, dass ihr gut damit arbeiten könnt. Wenn ihr Fragen habt, schreibt die gerne in die Kommentare. Wenn es euch gefallen hat, hinterlasst mir gerne einen Daumen hoch oder abonniert den Kanal. Das war's für heute. Ciao, euer Arno.